Coming up. Surfen. Spielen. Nein! Und bremsen. Wir sind am Atlantik angekommen und gehen in so ein kleines Mobile Home. Der VW-Bus ist jetzt parkiert. Wir sind hier gerade in einem neuen Häuschen mit einer schönen Terrasse. Beim Wein. Und wir haben brutal schönes Interieur mit pinkigen Polstergruppen. Ja, wer ist denn das? Auch der Hund verschwindet im kleinen Häuschen. Mrs. Catweasel fährt an zu basteln und schon bald merkt der Hund, dass er eigentlich im Gefängnis ist und will ausbüchsen. Wo das nicht gelingt, fährt er an weiter Ärger machen und an zu randalieren. Außerdem hat es gefährliche Monster. Der Fauchi. Wir gehen besser einmal Lagano Ocean auskundschaften. Gelusch sucht seit ein paar Minuten ein Plätzchen für sein Stecken zum Verstecken. Offensichtlich hat er jetzt einen Ort gefunden. Jetzt buddelt er dort zuerst ein Loch, dann leitet er ihn rein, und zwar schön. Und nachher tut er mit der Nase ihn schön verstecken. So, Mission accomplished. Nach 10 Nacht in einer Cabane, so einem Mobile Home in Lagano Ocean, sind wir wieder mit dem Catweasel unterwegs. Die nächsten 2 Nächte verbringen wir in Goffelo.
sind so quasi an unserer Beach hier. Ja, jemand jammert immer. In das Häuschen hier, das kleine, hat sich der Mr. Kettwiesel gerade verliebt. Heute ist wieder einmal Autoputzen angesagt, waschen und saugen. Der Mr. Kettwiesel macht das für uns, während wir zwei hier warten. Mehr oder weniger geduldig. Der Gelus fährt so nicht gerne Auto. Und jetzt hat er sich im hintersten Ecke verkrochen. Und meistens geht es 3 Sekunden und ist wieder da. Wie geht es Mr. Kettwiesel? Gut. Tipptopp. Tipptopp. Ich weiss noch nicht genau, wo du das muss. Du musst vor Mary durch. Mary. Ich finde, da hat es super Aussicht. Der Himmel irgendwie fühlt sich hier einem so nahe, weil er wirklich so präsent ist, wenn man rumschaut. Das ist wunderschön, es ist wahrscheinlich eher ärmere Gegend hier. Aber eigentlich früher sieht man die Sterne wahrscheinlich. Das ist doch auch noch schön, oder? So richtig romantisch. Wie immer hat sich Kettwiesel Crew von der Serendipität leiten. Ja, unsere Erfahrung ist, dass man gut einfach irgendwo durchfahren kann hier in Frankreich, weil die Franzosen sind ein Campingvolk und entsprechend kann man auch irgendwo durchfahren und man findet eigentlich immer ein Camping. So war es auch da gewesen. Es hat einen wunderschönen Campingplatz, wo da gerade bei dem Flüssli ist. Wir sind jetzt unterwegs Richtung Schweiz und haben jetzt hier in dem herzigen Ort Saint-Pourçain sur Sioul. Sioul. Auf jeden Fall heisst der Ort Saint-Pourçain wie 100%, also wie 100% auf Französisch. Also fast ab einmal so. Das kann man sich gut merken, weil das ist ja auch das Problem von diesen französischen Ortschaften, oder? Mrs. Kettwiesel. Es ist relativ schwierig, sich die Namen zu merken. Aber der heisst ganz klar Saint-Pourçain. Saint-Pourçain ist anscheinend ein ganz bekanntes Weingebiet, wo zur Loire gehört, zum Loire-Weingebiet gehört, aber etwa 40 Kilometer von der Loire entfernt ist. Trotzdem.
Wir sind gespannt auf den Wein. Wir haben jetzt mal einen Rosé und einen Weisswein gekauft von Saint-Pourçain. Und ja, sobald die kühl sind, können wir die probieren. Und dann ja, sehen wir dann, ob das etwas ist oder nicht. Probieren wir es aus? Ja, ist sicher sehr fein. So, da hätten wir also ein Exemplar, Mrs. Catwiesel. Ich würde sagen, es ist Zeit, das zu probieren. Und was ist das für ein Wein? Das ist jetzt der Rosé von Saint-Pourçain mit Trauben. Klar. Eher ein bisschen auf der sauren Seite. Meistens wird es ja dann am zweiten Glas besser. Ich glaube, da macht uns der Nachbar einen Strich durch die Rechnung. Wir machen uns auf zu einer Stadtbesichtigung von Saint-Pourçain-sur-Sioule. Gutes Timing haben wir gehabt. Bald hat aber der Regen wieder aufgehört für ein Zeitchen und wir haben den Bahnhof besichtigt. Aber viel mehr Bahnhof ist da nicht mehr. Mittlerweile regnet es in Saint-Pourçain. Jetzt sind wir halt drinnen. Und was machen wir da? Wir spielen Yazzi und machen noch Apero. Und zwar nachdem dass wir ja den Rosé von Saint-Pourçain probiert haben und dann nicht so 100% glücklich sind, probieren wir es jetzt noch mit dem Weisswein oder mit einem Weisswein. Und Ich bin gespannt, ob der nicht so sauer ist wie der Rosé. Der Rosé hat es doch recht sauer gedunkt irgendwie. der ist super fein. Das ist ja viel weniger sauer. Im Abgang schon doch recht noch Säure. Aber da darf Weisswein auch haben. Und sonst finde ich ihn im Geruch finde ich ihn recht fruchtig und so eine Zitrusnote noch. Drei gleichen. Auch 18. Ja! Nein! Yeah! Immer wenn ich mal eine Yazzi habe, dann müsste Catwiesel auch einen. Stimmt. Mal. Oder mega eindeutig. Früher immer bei dem Spiel. Ich hasse es. So ist das weitergegangen, bis der Hund auch noch mitspielen. Non, Peluche? Non?
verwünscht hat und nicht gerne hat oder nicht gut. Darum trinken wir Weisswein. Da gibt es keine roten Flecken. Russisch draus streichen. Oh! 3 Sechser. 5 Sechser. Juhu! Das muss man nicht unbedingt auf Video feststellen, dass ich immer verliere bei diesem Spiel. Dann wundert man sich noch, wieso das nie jemand mit ihm spielt, weil er immer günstig ist. Das macht keinen Spaß. Aber nicht den Eindruck entsteht, dass ich nicht verlieren kann. Die Sonne scheint wieder, man kann wieder rausgehen. Game over. Mr. Kettwiesel, was kochst du uns da feins? Ente Aiguillette, das muss irgendwie so ein gutes Stück von Ente sein. Mit Linsen von Le Puy en Velay. Die Ente hat jetzt noch einen orangen Senf Cognac-Sauce bekommen. Sieht doch lecker aus, oder? Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep a free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep a free mind, yeah. Rose color on my cheeks, yeah. Nach 4 Nächten in Saint-Pourçain-sur-Sioule sind wir heute weitergefahren. Wir sind schon etwa 1,5 Stunden unterwegs. Und jetzt freuen wir uns, hier an diesem schönen Ort zum Morgen zu machen. Also Kaffee und ein Baum Schokolade haben wir auch noch gekauft. Forget who we are, let's dance until dawn. Music on repeat, you can beat this feeling. Let's keep this going on and on. Crack open models on and on and on and on and caught up in the movement. Ooh, got me so in love with the summer days. Geht doch, oder? From the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine. Rechte Gewitterstimmung um uns herum. Ja. Vielleicht ist da heute der letzte warme Tag, also so richtig heißen Sommertag mit nochmal 30 Grad. Wer weiß. Wir sind so quasi gestrandet in Chalon-sur-Saône. Zwar haben wir gemerkt, dass wir keine Bremslichter mehr haben, die funktionieren. Und darum probieren wir das jetzt zu lösen. Und der Ort heißt Saint-Marcel, der heilige Marcel. Warum es keinen heiligen Rolf gibt, das habe ich immer noch nicht verstanden. Aber wir arbeiten ja daran. The story will be continued. Wir hocken hier an der Saône. Es ist mega friedlich hier. Vis-à-vis zieht gerade eine Gewitterzelle vorbei. Wir sehen hier teilweise Blitz und hören es donnern. Das ist cool zum Schauen. Strawberry on my lips and sugar fingertips. I can feel the beat running through the speed. Tartar für Mrs. Kettwiesel und Entrecote für den Mr. Kettwiesel. Das hätte schon noch müssen sein. Aber was macht der Hund hier am Tisch?
got the sunshine by the poolside. Wir haben im Gelusch gestern im Maxi Zoo ein neues Körbchen gekauft. Also das, was er hat, ist langsam ein bisschen klein für ihn, beziehungsweise er zu gross. Und darum hat er jetzt ein grösseres bekommen. Links ist das kleinere, hier rechts das braune ist das grössere. Und entweder kann er sich noch nicht so genau entscheiden, welches von beiden das er nehmen will. Also ob er einen kleinen Hund sein oder einen grossen. Oder er findet, es sind beide zu klein und tut darum gerade über beide hineinliegen. Wer weiß. Während ich hier gemütlich etwa den dritten Kaffee trinke, ist der Mr. Kettwiesel vorne beim Campingempfang und wartet auf Chronopost. Die bringt uns heute, oder sollte uns heute ein Ersatzteil bringen, das wir hier brauchen, um unsere Rücklichter zu flicken. Gemäss meiner Info ist das Päckchen angekommen und jetzt sollte in diesem Fall auch der Mr. Kettwiesel nächstens zurückkommen. Da kommt er. Tada! Das Päckchen ist da. Ist das das Richtige? Wahrscheinlich schon. Und was ist das jetzt genau? Das ist ein Bremslichtschalter. Das Ersatzteil, das jetzt hier gekommen ist, haben wir vorgestern Abend bestellt. Bei Serial Kombi. Und haben es uns express liefern, damit wir es auch wirklich heute am Freitag überkommen, weil nachher ein Wochenende ist und wir ja nachher dann nicht mehr da sind. Und wir sind wirklich sehr erleichtert, hat da geklappt. Jetzt ist es da und jetzt tut es der Chef einbauen. Ja, und wer also keine Lust hat auf ein Reparaturvideo, der muss halt zum nächsten Kapitel vorgumpen. Das ist der Bremsflüssigkeitsbehälter und unten dran ist unser Verdächtige. Wir lösen die Schrauben. So, da hat es nochmal 2 Schrauben und für dass wir die holen können, müssen wir hier Schalter wegmachen. Zumindest einen. Ja, wahrscheinlich beide. So, dann haben wir die Seite auch. Und auch da gibt es, da kann man ausstecken. Und den Lichtschalter kann man auch relativ einfach lösen. Und dann nehmen wir die 4. Schraube noch. So. Dann müssen wir hinten dran die Akkuseite lösen. Die ist hier eingesteckt. Und dann können wir das schon ziemlich gut wegnehmen. So. Voilà. Und im Verdacht habe ich das Teil hier. Und das ist nämlich der Bremslichtschalter. Auf jeden Fall ist meine Vermutung, dass genau der hier nicht mehr geht. Das heisst, wenn wir die beiden Pole überbrücken, jetzt, wenn dann die Bremslichter gehen, dann sieht es so aus, dass das der Schuldige wäre. Und für das habe ich hier ein Kabel, und ich das überbrücken kann. So. Und jetzt wollen wir schauen, ob das geht.
Das heisst, wir müssen den Schalter auswechseln. Hier haben wir das Teil. Das ist genau das Richtige. Das Gewinde ist anscheinend konisch und darum tut es sich selber verschliessen. Zur Sicherheit tun wir jetzt hier beim Hauptbremszylinder noch einen Plastiksack unten dran, damit wir allfällige austretende Bremsflüssigkeit könnten auch gut auffangen. Ein kleines jetzt ist es gegangen. Gut. So. Ist alles ein bisschen eng und tricky da. Was gut ist, es kommt praktisch keine Flüssigkeit. Schnell dran, schnell dran, schnell dran. So. Sack hier wieder raus. Dann wir den Stecker wieder einstecken. Und dann geht es zum Test. Jetzt wird alles wieder zusammengebaut.
Wir nähern uns am Juragebirge. In der Weinbaustadt Arbois bleiben wir die letzte Nacht in Frankreich. Guten Morgen, es ist etwa 7:45 und es ist mega kalt. Aber die Sonne kommt. Ja, das war also die letzte Nacht in Frankreich. Heute werden wir wieder in die Schweiz fahren. Und, ja, ich bin gerade ein bisschen traurig. Aber die Tränen sind vom Wind. Schau, Schnäpfel. Schnäpfel zum Morgen. Was isst du? Voll schräg, der Turm. Wir geniessen das letzte Mal die Weiten von Frankreich. Am Bielersee in Erlach verbringen wir die letzte Nacht jetzt in der Schweiz, bevor es heimgeht. Wir erreichen so unsere Homebase.